Yo! Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Zwar heute wieder allein. Falls ihr euch fragt, wieso alles so hässlich aussieht. Erstens, das ist mein Zimmer. Zweitens, zügeln wir jetzt dann und darum steht dort oben auch so das Teil und alles liegt um und alles ist unordentlich. Ja, heute geht es darum, eigentlich geht es um gar nichts. Heute ist einfach ein Q&A. Ich habe ja das 50 Facts about me gemacht und falls es dann noch Fragen hat sollen du machen geben, sind die an der Reihe gewesen, und zwar mit Fragen an mich stellen. Und die habe ich mir rausgesucht. Es sind etwa so 15 Fragen, Sachen, die ich beantworte. Ja, los geht's. Und die erste Frage kommt von der Lesekiste. Keine Ahnung, wie man das ausspricht, ob es ein R, ein I oder ein E ist. I don't know. Und die Person fragt, wie sieht es jetzt bei dir nach der Schule aus mit dem Reisen etc.? Und bei mir sieht es im Moment so aus, jetzt hat ja gerade die Schule wieder angefangen und alle gehen wieder in die Schule oder alle gehen arbeiten. Nur ich nicht. Nein, bei mir ist es so, jetzt muss ich noch helfen zügeln meiner Mutter, weil sonst müsste sie das allein machen und mit Freunden. Darum hilfe ich ihr. Und nachher geht es eigentlich, glaube, dann los. Fahre ich einfach mal los mit dem Rucksack und Skateboard. Fahre ich mal in die Welt. Was ich dann mache, weiß ich noch nicht. Wie ich es mache, weiß ich auch noch nicht. Ich will alles so ein bisschen. Genau. Ja, vielleicht suche ich mir noch ein Praktikum oder I don't know. Wir werden es sehen. Die zweite Frage kommt von der Lea und sie fragt, was hörst du so für Musik? Ich weiß auch nicht, ich höre irgendwie so nicht speziell etwas oder etwas nicht. Mal etwas speziell höre ich nicht, aber ich höre eigentlich viel Unterschiedliches. Was ich nicht so gerne höre, ist so Deutschrap. Irgendwie ist das nicht so das, was ich gerne höre. Und sonst alles. Gut, vielleicht auch nicht so Metal, Rock. Die dritte Frage kommt von Paddy und er fragt, magst du Marvel-Filme? Ja. Die vierte Frage kommt von einem unaussprechbaren Namen. Ich versuche es mal. Melinski Junge. Melinski Junge? Melinski Junge? Keine Ahnung, nehmt es mir nicht übel. Auf jeden Fall, sie will wissen, wie lange hast du schon Dreads und was haben deine Eltern dazu gemeint? Wie lange ich schon Dreads habe? Keine Ahnung, ich müsste jetzt raussuchen, wenn ich mein erstes Foto mit den Dreads gepostet habe, weil ich das gepostet habe am ersten Tag, als ich Dreads hatte. Und was meine Eltern dazu gemeint haben, die haben es eigentlich cool gefunden. Also meine Mutter hat gefunden, ja, sieht doch gut aus. Und mein Vater hat gefunden, ja, jetzt machen wir gerade auch Rastas. Nein, hat er nicht gemeint. Nächste Frage. Nächste Frage kommt von der Anna Bora und sie würde gerne wissen, ApoRed oder KS Freak? Ich ehrlich gesagt mehr KS Freak, aber beide nicht wirklich. Nächste Frage kommt vom Itz Yannick und er würde gerne wissen, wo und bei wem ich tanze. Ich tanze dort, wo ich kann, und bei mir. Die nächste Frage kommt von der Mel13XD und sie will wissen, ob ich eine Lehrstelle habe. Und nein, ich habe keine Lehrstelle. Und ich habe auch keine gesucht, weil ich gar keine haben wollte. Ich hoffe, deine Frage ist beantwortet. Yeah. Nächste Frage kommt vom Grillmeister 14 und er würde gerne wissen, was ich so für Spiele habe auf der Playstation und welches mein Lieblingsspiel ist. Also ich habe ganz viele Spiele, FIFA, Grand Theft Auto, Dragon Ball, COD. Ich habe es schon weggepackt. Ich weiß gar nicht, aber es sind irgendwie alles Mögliche. Und was spiele ich am meisten, am liebsten? Ich glaube, FIFA und Minecraft auf dem Kompi. Die Laura Sample würde gerne wissen, was ist mein Lieblingsrapper? Und ganz ehrlich, ich habe null Ahnung von Rapper. Aber keine Ahnung, so Eminem oder so. Keine Ahnung, ich habe einfach echt nicht so Ahnung von Rapper. Die nächste Frage kommt von Mein Schoko YouTube. Mein Schoko YouTube. Er, sie, es will wissen, was ist mein Lieblingsreiseziel? Wo würde ich gerne mal hingehen? Ich würde gerne mal auf Neuseeland. Dort würde ich sicher gerne mal hin. Ja, Neuseeland, Afrika. Und so etwas. Also Neuseeland und Afrika ist überhaupt nicht das Gleiche, aber also nicht Afrika und Neuseeland wären so Sachen, wo ich glaube, gerne mal hin würde. Nächste Frage. Die Regula BAM würde gerne wissen, wie lange ich meine Dreads schon habe. Weiß ich immer noch nicht. Und wenn ich Geburtstag habe, ich habe Geburtstag. Am 10.2.2000, also 10. Februar 2000, bin ich geboren. Dann habe ich noch eine Frage von Snapchat bekommen. Ja, hast du das geschafft, einen Hack so schnell zu fahren? Du bist einfach drauf gegangen und schon bist rumgefliegt. Oh mein Gott, wie hast du das geschafft? Es war so gewesen, eine spannende Story. Ich bin drauf gestanden und dann hat es funktioniert. Nein, ich weiß nicht, ich habe ein relativ gutes Gleichgewicht vom Tanzen und bin talentiert. Nein, Spaß. Es hat irgendwie einfach gerade funktioniert. Also gerade funktioniert. Am Anfang bin ich noch so unsicher gewesen und habe nicht gewusst, wie. Aber nachher mit der Zeit, hey, ist mir das Teil an die Füße gewachsen und ich kann nicht mehr vom Oscar weggehen. Das ist so ein geiles Ding, man. Ich will auch so, ich muss rumcruisen. Genau, und dann noch etwas, wo mich immer wieder in den Kommentaren gefragt wird, was für ein Dialekt ich rede. Es ist ja so, meine Mutter kommt aus Bern und mein Vater kommt aus Zürich. Und ich habe so ein hure Gemisch von allem Möglichen. Also wahrscheinlich am meisten Zürichdeutsch, dann noch ein bisschen St. Galler Deutsch und Berndeutsch und noch ein bisschen, ja, das. So, das war es jetzt auch schon von diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ich habe ein paar Fragen von euch beantworten. Wenn ihr jetzt noch mehr Fragen habt, schreibt die unter das Video da. Dann brauche ich die Kommentare von diesem Video für das nächste Q&A. Also schreibt fleissig Fragen ins Kommentarbereichungs-Ding. Dann hoffe ich, es hat euch gefallen und tschüss. Yeah.